Hallo und herzlich willkommen zu dem heutigen Maros gegen Niklas Battle. Heute bei dem Wer kann mehr Wettbewerb. Los. Ich hab dich lieb. Midway. Ich bin Niklas. Ich auch. Ich bin 16 Jahre alt. Ich auch. Ich kann Tiere imitieren. Grüß meine Mörrchen. Was kannst du, du Penner? Ich kann filmen. Ich kann meine Hose hochziehen. Ich kann meine Nase hochziehen. Ich kann gut Elche imitieren. Ich kann gut pumpen. Ich auch. Ich kann schnell schiffen. Ich kann schnell schiffen. Ich hab's einfach drauf. Ich kann gut mit Ballen spielen. Ich kann gut eine Gießkanne tragen. Ich kann gut machen. Ich kann gut machen. Ich kann gut machen. Ich kann mal sehen. Ja, es kommen jetzt halt ein paar Clips. Ich schau Niklas jetzt einen Toast in die Fresse. Hier sehen wir Niklas in seiner normalen Umgebung. Basti, die Schwanz in den Augen. Ich hab ne Idee, wir können. Hör mal, du drehst heute völlig am Rad. Hör mal, du drehst heute völlig am Rad. Hallo mein Kind, möchtest du eine Apfeltasche? Oh ja, liebend gern Opa. Oh, so hab ich mir das aber nicht vorgestellt. Smid away, du Pisser! Das ist Spock. Mit der drinnen statt nur dabei. Hey Niklas, was machst du da? Ich geh auf den Sprich. Ja. Ich geh auf den Sprich. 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 Hallo Leute. Bin ich der richtige Spannung? Bäcker Bäcker? Ja. Bäcker. Bäcker! Bäcker! Super! Klasse! Wie sieht meine Zukunft aus? Zeigen sie mir Raum. Sie haben keine Zukunft. Was? Loil. Warte, 54 bitte! Niemals! Fresst meinen Staub, ihr Bratzen! Niklas! Wir wollen drehen! Komm! Ja, ich kenne ihn! So! Boah! Psssssss! Psssss! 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 Pssssss! Ich hab's drauf! Psssss! Nach meiner glorreichen Niederlage... Halt dein Maul, Junge! Nach meinem glorreichen Sieg und einer niederschmetternden Niederlage... Oh, das war gut! Das kommt da rein, ja! Wow, wow, wow! Nach meinem glorreichen Sieg und einer niederschmetternden Niederlage... Halt dein Maul und sag einfach weiter! Weiter! Nach meinem glorreichen Sieg und einer niederschmetternden... Junge! Nach meinem glorreichen Sieg und einer niederschmetternden... Ne, Emotion! Emotion! Nach meinem glorreichen Sieg... Nach meiner neuen! Wird du dich eigentlich aufregen gerade? Wie gesagt, ich hab dich lieb! Halt dein Maul! Nach meinem glorreichen Sieg und einer niederschmetternden Niederlage... Niederschmetternden! Nach meinem glorreichen Sieg und einer niederschmetternden... Alter, warte mal! Nach meinem glorreichen Sieg und einer niederschmetternden Niederlage... Niederschmetternden! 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 Ich fang irgendwie so an! Ich kann eine Gieß... Kampra! Ich kann eine Gieß... Alter Maul, Junge! Ich bin noch in Bord! Ich bin noch in Bord! Juhu! Alter Alter, lass dir die Huse! Juhu! Hast du schon mal in Ruhe Juhu sagen, Penner? Ihr seid ein anderes Juhu! Ich kann gut Gieß kragen! Du kannst Kusskis gerade? Ja! Ja! Alter, man sieht dich gar nicht her. Ach, dann fick dich doch, ich gehe jetzt nach Hause. Hände. Click on this button.